Winter von Gustav Falke Ein weißes Feld, ein stilles Feld Aus feilchenblauer Wolkenwand Hob hinten fern am Horizont Sich sacht des Mondes roter Rand Und hob sich ganz heraus und stand Bald eine runde Scheibe da In düsterer Glut Und durch das Feld Klang einer Krähe heißes Krah Gespenstisch durch die Winternacht Der große dunkle Vogel glitt Und unten huschte durch den Schnee Sein schwarzer Schatten lautlos mit